guacamole. No Skin Gang. Einfach kein Kommentar. Dor noch en Wurm? Noch en Wurm! Wat, wat, wat? Ich mot soche, ich mot soche. Ja, genau der. Wurm! Mach doch. Oh, der Pisser hat en Wurm gemacht. Settle Supply zu unserm Main House. Erschte Rund wird jetzt noch net so dazu, weil mir noch net eingespielt haben. Hey, einer schaut mein Stream, Ehrenboy. Weil ich hab irgendwann 2 Stunden auf Twitch gestreamt und hab einen Zuschauer gehabt und das war ich selber auf meinem PC, weil ich meinen Stream halt offen gehabt hab. Ja, aber wegen da en Zuschauer. Zwei oder drei. Einer schaut mir grad zu, der, wo mir zuschaut, sollt mal Psei schreiben. Der, wo mir zuschaut, der soll jetzt mal ganz dezent ein Like und ein Abo da lassen. Da jetzt alle so cool sagen, aber wir sagen das nicht. Kannst auf jeden Fall ein Like da lassen. Und richtig fett auf den Boden scheißen und das dann essen. Ja, okay, ja. Der Pisser hat die Waffe gekriegt. Er hat etwas geschrieben, warte, ich schau schnell, was er geschrieben hat. Der Philipp 2707 Web: Halt enker Maul, Alter. Ich hab Dislike gemacht. Du Wichser, dann verpiss dich vom Stream. Ja, Mann. Was, du bist ein richtiger kleiner Goof. Ist es er oder was? Ja, der Mini-Doc. Help! Ja, ich bin wieder. Mann, Eli, was treibst denn du? Du blöder Pisser. Digga, hol mich doch einfach. Was machst du? Ja, no, tot. K.exe in Klammern bayerisch. Mein erste Runde war maximal scheiße. Mann, schreib halt nicht zu viel ei. Warum macht man das? Na, mach ich net en Scheißdreck, lost. Das überhaupt? Warte, ich schreib schnell was. Hey, zwei Leute schauen zu. Ich schreib schnell. Wer ist denn der Philipp 2707 Web? Geh weg vom Spiegel. Wir haben schon was zum Schaufeln. Ele, was? Three, two, one, go. Leute, bereit? Ich bin am Loading Ding. Und da hat someone ohne No Skins. So, alte Freunde aus Berlin haben mich besucht und er probiert jetzt Butter mit Nutella. Was ist denn mit dem Basti los? Der hat gesagt, der kommt, glaub ich, genau. Ich hab in dein Knoppers reingeschissen. Okay, probier jetzt. Ach nein, ich hab gerade mein Knoppers gegessen. Ich hab in dein Knoppers reingeschissen. In deinen hab ich reingepisst. Ey, ja, ja. So, alte Freunde aus Berlin haben. Habt ihr eigentlich schon mal gefragt? Habt ihr eigentlich schon mal gefragt, woher das weiße Zeug von den Knoppers kommt? Sperma. haben's tatsächlich geschafft. Stream wird sofort gesperrt. Eigentlich sollte sie sagen, wir haben, und ich sollte sagen, Monty, ist aber egal. So sieht das jetzt aus. So, zuerst haben wir die Sorte Schoko probiert und zuerst beißen wir natürlich alle rein und erst so, ist das gut oder nicht? Und dann kommt die Punktzahl, also sehr hoch natürlich. Und als Nächstes haben wir dann Kokosnuss probiert. Fun Fact, meine Cousine hasst Kokosnuss, man sieht's an ihrem Gesicht. Da, genau jetzt. Und ja, das gab dann nicht so viele Punkte. Hey Freunde, wir haben's tatsächlich. Alexa, rate mal, wer heute Geburtstag hat. Schauen wir doch mal. Buenas. Jetzt lass den ganzen Kack außer mir voll Fokus und jetzt wie gestern. Okay, Fokus. Dann noch schnell zwei Runden Creative spielen, dass wir dann wieder ein wenig aufgegangen haben, weißt du schon? Ja, ja. Also dann machen wir nach der Runde schnell zwei Runden Creative, ein paar One-on-Ones, Boxfights, ja, bla, bla, bla. Ja, ja. Halt einfach dei Maul. Kein Wunder, wenn du in dein Knoppers reinscheißt. Ich hab grad auf 2 Minuten oder so en Beidel Reis, einfach en blanken Reis in mein Maul reingeschäbelt. En Beidel Reis oder nix. Ich leb gesund, mein Lieblingssnack ist Be Ready. Also mein Frühstück besteht aus Be Readys. I be ready. Ready, I be ready. Ja, das ist das, was man braucht. Ein Schokolad, gute Proteine, guten Zucker, weißt du schon, so. Gute Proteine, ja, vor allem Proteine, ja, genau, genau, genau. Na, ich hab e Pistol. Ich hab e Pumpgun. Ich hab en Glock. Und ich hab so en Wichser gemacht. Ich hab dich, ich hab dich, ich hab dich. Ich hab so en blöden Pisser angeschissen. Sauber. Angeschissen oder angeschissen? Wart, ich brauch das Leben, ich brauch das Leben. Ja, bin ich nicht. Ich hab ihn einfach ausgekackt. Nimm die Tac. Schuld. Hey, wo ist denn mein AR? Ich hab mein AR nicht mitgenommen, ich hab mein AR, ich hab mein AR gedroppt. Du hast mein AR. So eine grüne war das im Block. Ich hab kein AR. Hallo, der Gegner. Die, Digga, die hol ich. Oh Mann, nee, nee, du. Hab auch nur Gegner. Bacher, kein Gegner mehr. Bacher. Halt einfach. Oha, Maul. Nö. Ich hab so in meiner Parallelgras gelaufen, nur Gras, ich hab so in meiner Parallelgras. Ja, war in meinem Parallelgras. Komm schon. Die bangt. Das bist das zu die Bang-Werbung macht. Zu die Bang. Du Obststauber. Ich hätt's Leben braucht, aber gut. Jetzt alles. Ah, ja, jetzt bin ich voll. Gibt er ja eher. Ich weiß schon, dass du mir eher aus dem Timo, möchtest du blaue Burst? Kleiner Personalausweis. Na, weißt du, was ich gesagt hätte? Du kleiner, netter Junge. Was fängt mit P an und hört mit S auf? Personalausweis. Weißt schon, so die Eltern so schaut und den Stream auch. Hey. Hey. Und dann denken sie auch nur so, Sprachen lernen. Bubble! Ich kann nicht lesen. Und schmeckst Knoppers mit Scheiße. Ja, Mann. Das ist das Leben hier. Wir kacken jeden Tag in sein Knoppers ei. Eli, du vielleicht? Eli, hä? Sicher, ich scheiß jeden Tag ei. Ja. Digga. Ja, okay, no homo. Ich scheiß auch jeden Tag in mein Knoppers ei. Was für no homo, wenn du in dein Knoppers eischeißt? Ich spend immer meine Scheiße an die Leute, no homo, weil mein Knoppers eischeißt. Jetzt so no homo, aber ich scheiß in mein Knoppers ei. Scheiß no homo, aber mein Knoppers. Also, ich bin halt dann so einer, ich spend einfach meine Scheiße direkt an die Leute, wo das Knoppers verwenden, also machen. Ich schreib dann mit einem Brief dazu, das ist Schokolade. Und dann freu ich mich richtig, wenn es mit reingekommen ist. Wieso ist der genau homo? Na, dass man nicht homosexuell ist. Die Knoppers, wo Scheiße drin ist. Wer hat so dumm? Ist er noch homo, aber ich scheiß einfach Knoppers. Ja, ja, aber. Wenn ich da nur noch was herauskrieg. Wenn schon wieder bei Matthäus den Soldier droppt, dann rast ich mal ordentlich aus hier. Oh. No homo, ich scheiß mir Knoppers ein. Jetzt mit zum Heal Truck. Warum, ich bin doch eh schon voll durch. Also nein, es hat's nicht ganz grün voll. Halt, stopp! Ich kack aber mir Knoppers ein, oh. Einfach nur wegen dem Geld. Mir kimmt einfach no homo, wenn mir ins Knoppers einscheißt. Ehrlich, mir kimmt einfach no homo, wenn mir ins Knoppers einscheißt. Was macht der Basti? Erst einmal aufs Maul fliegen. Du kriegst ja nichts. Oh, danke schön. Ja, das ist ein blöder Pisser. No, das kommt in der Compilation rein. Aha, das war unbedingt eine. No homo, ich scheiße mir Knoppers ein. Mann, kannst du den Streamtitel noch ändern? Wie soll ich das denn nennen? Der Eli lacht genauso blöd wie ich. Eli, kannst du den noch ändern? Ja. Ja, okay, dann no homo. Wart auf der Runden. Wenn's dir passt. Nein, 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 einfach nur, ich scheiße mir Knoppers ein. Punkt exe. Ja, ich scheiße mir Knoppers ein. Aber no homo. Du scheißt, wenn du scrollst und du denkst an YouTube-Video, du schaust, ich scheiße. Ich stell mir das grad so vor. Der Peter. Twitch einer. Also der Stream heißt einfach. Warte, der Stream heißt einfach Fortnite ist gleich nicht geile. Wir lachen so über irgend so einen Scheiß. Was? Warte, what the fuck, über was haben wir gelacht? Ja, ist so. 11.0, 11.0 slash. Ich hab mir mein Knoppers reingeschissen, aber no homo. Nein, du musst Hashtag no homo, ich hab mir mein Knoppers reingeschissen, wenn dann schon. Wenn du schon noch gescheit meinst. Ich weiß das noch mal. No homo, ich hab mir mein Knoppers reingeschissen. Der ist der Gegner und sieht einfach gut. Die haben bestimmt in deine Knoppers reingeschissen. Die haben in unsere Knoppers reingeschissen. Der Shieldbreak, du. Der Shieldbreak. Hit. Der hat zwei Hits. Kannst pushen, pushen wir den, du. Pushen wir's. Der hat in unsere Knoppers reingeschissen. Er ist voll Ehrenmann. Aber das war Jetzt hab ich voll mehr Hits gekriegt, einfach locker über den Bauch. Ja, ja. Spiel mal ein wenig ernst, aber trotzdem noch lustig. So, mein Stream ist jetzt auch Hit, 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 Hit. Ja, okay, Leute, ich push an, ich push an. Da haben aber nur so eine voll Spasten hier draußen bei mir. In der Zone. Wo bist denn du? Hä, bist du in der Zone? Ja, ich hab meinen Twitch-Stream ja noch starten, mein. Das hättest du nach der Runde auch tun könnt. Nein, weil da haben wir. Nein. Ich scheiß mir Knoppers rein. Ja. Da haben wir ja dann einen anderen Slogan. Boah, fix, die lasern mir aber auch noch. Alter, ich hab alles verbaut. Uff, von hinten auch noch, Juchlan. Der hat in mein Knoppers reingeschissen, der blöde Wichser. Tja, in der Knoppers. No homo, ich hab in Knoppers reingeschissen. Ja, edit mich doch nicht, aber. Der gamet. No homo, weil ich hab in Knoppers reingeschissen, Leute. Sehr klar. Und jetzt so immer, wenn jemand von mir kommt, hat schon wieder in der Knoppers reingeschissen, oder was? Tja, du Intelligenzbestie. Der ist gleich hier zur Blockade. Kennst du das? Unter dir hat er einen 67, gell? Blockieren. Alter. Blockieren. Ich hab grad einfach einen Theo blockiert, der hat mir die ganze Zeit Regeln, der blöde Pisser. Aber no homo. Ich hab in mei Knoppers einigeschissen. Ja, ihr geht wieder durch alles durch. Gegen der Finish. Wart, ich änder schnell den Namen. Wart, ich änder schnell den Namen. Der hat nicht in mei Knoppers einigeschissen, weil der Hund schon. Wart, ich muss ihn nochmal beenden, das geht.